Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Der Herr sei mit euch. Ja, liebe Gemeinde, die Zeit, die ist so schnelllebig oder vielleicht kommt es auch mir nur so vor. Und dann freue ich mich immer auf die Sonntage, die einfach ein Anker für mich sind. Mal weg von der Hektik, rein in die Kirche, um hier mit Gott zu sprechen und von ihm auch Antworten zu erhalten. Sicher, man muss dazu nicht in die Kirche gehen. Doch ich denke, hier ist einfach der Ort, da fühle ich mich Gott besonders nahe. Das liegt auch daran, dass ich rausgehe aus dem Alltag und hinein in diesen ruhigen Ort. Auch wenn die Straßenbahn vorbeifährt und ziemlich Lärm macht, ist es doch ruhig. Und diese äußere Ruhe, die lässt mich innerlich ruhig werden. Wo wir gerade bei dieser schnelllebigen Zeit sind. Also liebe Gemeinde, was die Corona-Regeln anbelangt, da bin ich geistig, intellektuell schon lange draußen. Wir sind ja jetzt wieder über 50, auf dem Zettel steht noch, Sie dürfen mit Maske singen. Ich denke, das gilt noch so. Wenn Sie jetzt aber sagen, nee, also mit Maske mag ich nicht singen, ich bin der tiefen Überzeugung, Gott hört Sie auch, wenn Sie ganz leise mit dem Herzen das Lied mitlesen. Ich wünsche Ihnen jetzt einen gesegneten Gottesdienst. Guter Gott, wir sind zum Gottesdienst zusammengekommen, weil du uns rufst. Wir horchen auf, wir halten inne. Wo wir versinken im Gleichmaß der Tage, da rufst du Gott uns heraus. Wo uns Sorge gefangen nimmt, befreist du Gott uns.
Wo Schuld uns belastet, da nimmst sie, du Gott, uns. In der Stille bringen wir jetzt all das vor Gott, was uns bewegt. Wir bekennen, dass wir schuldig geworden sind durch Tun oder Unterlassen. Und darum bitten wir dich, Gott sei uns Sündern gnädig. Der allmächtige Gott erbarme sich unser. Er vergebe uns unsere Sünde und führe uns zum ewigen Leben. Amen. Gott erbarmt sich unser. Er hat uns Jesus Christus gesandt, sein lebendiges Wort. Dass er zu uns rede, unseren Blick weite und uns rufe zur Freiheit. Auf ihn wollen wir hören. Amen. Wir sprechen den Psalm 27 und die 801,15 im Text. Herr, höre meine Stimme, wenn ich rufe. Lass mich nicht und tu nicht von mir ab die Hand, Gott, mein Heil. Der Herr ist mein Licht und mein Heil. Vor wem sollte ich mich fürchten? Der Herr ist mein Beschwörungsgott. Vor wem sollte ich mir trauen? Herr, höre meine Stimme, wenn ich rufe. Sei mir gnädig und erhöre mich. Du bist meine Liebe, verlass mich nicht. Und du die Hand nicht von mir ab, Gott mein Heil. Ich glaube aber doch, dass ich sehen werde die Güte des Herrn im Lande der Lebendigen. Harre des Herrn, sei gelobt und verzagt und harre des Herrn. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Herr, höre meine Stimme, wenn ich rufe. Lass mich nicht und tu nicht von mir die Hand ab, Gott, mein Heil. Kyrie eleison. Herr, Christe eleison. Christus erbarme dich. Kyrie eleison. Herr, erbarme dich für uns. Ehre sei Gott in der Höhe Und auf Erden Frieden den Menschen erlösen.
Heil. Wir bitten dich, öffne unsere Ohren, dass wir dein heiliges Wort vernehmen. Öffne unsere Augen, dass wir deine Wunder sehen. Öffne unser Herz für dich. Darum bitten wir durch Christus, unseren Heiland. Amen. Die Epistel für den heutigen Sonntag steht in der Apostelgeschichte im 9. Kapitel. Saulus schnaubte mit Hohn und Morden gegen die Jünger des Herrn und ging zum Hohenpriester und bat ihn um Briefe nach Damaskus an die Synagogen, dass er Anhänger dieses Weges, Männer und Frauen, wenn es sich fände, gefesselt nach Jerusalem führe. Als er aber auf dem Wege war und in die Nähe von Damaskus kam, umleuchtete ihn plötzlich ein Licht vom Himmel. Und er fiel auf die Erde und hörte eine Stimme, die sprach zu ihm: Saul, Saul, was verfolgst du mich? Er aber sprach: Herr, wer bist du? Der sprach: Ich bin Jesus, den du verfolgst. Steh auf und geh in die Stadt. Da wird man dir sagen, was du tun sollst. Die Männer aber, die seine Gefährten waren, standen sprachlos da, denn sie hörten zwar die Stimme, sahen aber niemanden. Saulus aber richtete sich auf von der Erde, und als er seine Augen aufschlug, sah er nichts. Sie nahmen ihn aber bei der Hand und führten ihn nach Damaskus, und er konnte 3 Tage nicht sehen und aß nicht und trank nicht. Es war aber ein Jünger in Damaskus mit Namen Hananias. Dem erschien der Herr und sprach: Hananias. Und er sprach: Hier bin ich, Herr. Ehre sei dir, Herr. Lob sei dir, Christus. Ich glaube an Gott, den Vater, den Allmächtigen, den Schöpfer des Himmels und der Erde, und an Jesus Christus, seinen eingeborenen Sohn, unseren Herrn, empfangen durch den Heiligen Geist, geboren von der Jungfrau Maria, gelitten unter Pontius Pilatus, gekreuzigt, gestorben und begraben, hinabgestiegen in das Reich des Todes, am 3. Tage auferstanden von den Toten, aufgefahren in den Himmel. Er sitzt zu Rechten Gottes, des allmächtigen Vaters. Von dort wird er kommen, zu richten die Lebenden und die Toten. Ich glaube an die Heilige Geist, die heilige christliche Kirche, Gemeinschaft der Heiligen, Vergebung der Sünden, Auferstehung der Toten und das ewige Leben. Amen.
und die Gemeinschaft des Heiligen Geistes sei mit euch allen. Amen. Liebe Gemeinde, manchmal bekomme ich wie ein richtiges Missstück über. Naja, so ein richtiges Missstück bin ich nicht, denn wer ist denn schon perfekt? Aber Sie müssten mich mal zusammen mit meiner Mutter erleben. Meistens schreie ich sie ja an, beim Arzt, beim Einkaufen und so weiter. Und da denken die anderen bestimmt oft, warum schreit denn dieses Missstück die alte kleine Frau nur so an? Ich sage, das liegt daran, dass meine Mutti schlecht hört. Meine Mutti, die ist da entschieden anderer Meinung. Denn wenn ich mal ganz leise erkläre, meine Mutti, die hört schlecht, ich muss so laut reden, dann fährt sie mir so in die Parade und sagt, was fällt dir ein? Ich höre nicht schlecht. Und so habe ich für mich die Diagnose getroffen, dass meine Mutti unter einer sachbezogenen Schwerhörigkeit leidet, die nur temporär auftritt. Und so selten ist diese Krankheit gar nicht, liebe Gemeinde, denn auch mein Mann Heinz, der hört nur, was ihm gerade so in den Kram passt. Jesus, der traf im Gebiet der 10 Städte einen Mann, der wirklich taub und stumm war. Und als er wieder fortging aus dem Gebiet von Tyros, kam er durch Sidon an das Galiläische Meer, mitten in das Gebiet der 10 Städte. Und sie brachten zu ihm einen, der taub war und stammelte, und baten ihn, dass er ihm die Hand auflege. Und er nahm ihn aus der Menge beiseite und legte ihm die Finger in die Ohren und spuckte aus und berührte seine Zunge. Und sah auf zum Himmel und seufzte und sprach zu ihm, Ephata. Das heißt, tu dich auf. Und sogleich taten sich seine Ohren auf, und die Fessel seiner Zunge wurde gelöst, und er redete ruhig. Und er gebot ihnen, sie sollten es niemandem sagen. Je mehr er es ihnen aber verbot, desto mehr breiteten sie es aus. Und sie wunderten sich über die Nasen und sprachen, er hat alles wohlgetan. Die Tauben macht er hören und die Sprachlosen reden. Liebe Gemeinde, Jesus heilte einen Menschen, der nicht hören und nicht sprechen konnte. Für mich geht diese Heilung aber allein über die körperlichen Gebrechen hinaus. Wie oft hören wir denn nicht hin, wenn unsere Hilfe gefordert wird? Oder wenn wir auch gebeten werden, etwas nicht zu tun. Und wie oft bleiben wir stumm, wenn wir reden sollten? Und mit reden, da meine ich nicht nur so herplappern, damit die Luft scheppert. Für mich bedeutet es, die eigene Meinung zu haben, zu sagen und dafür auch einzustehen. Ja, jetzt werden Sie sich denken, liebe Gemeinde, was hat jetzt die für ein Problem? Jeder kann doch seine Meinung sagen. Bei einer Mitarbeiterbefragung in einer Firma haben über 80% angekreuzt, dass sie der Überzeugung sind, dass sie ihre eigene Meinung nicht sagen können. Die Unternehmungsleitung, die war natürlich entsetzt. Man führe ja schließlich hier keine Diktatur und niemand hat was zu befürchten, wenn er sie die Meinung sagt. Dann wurde nachgefragt. Und da hat es dann ergeben. Nein, Angst vor Repressalien hatte niemanden. Nur wird auf die Meinung nie gehört, sondern es werden gleich nur Gegenargumente angebracht. Und genau das ist es eben, liebe Gemeinde. Die Meinung, die wird zwar gehört, das bedeutet eben doch nicht automatisch, dass das Gegenüber auch darüber nachdenkt, was den bewegt, der diese Meinung hat. Ganz schnell sind wir wieder bei dem Klischee, das wäre halt heute irgendwie so. Aber ich denke eher, das war doch schon immer so. Wer schreit, hat recht. Wer laut ist, der setzt sich durch. Und dabei gehen diese leisen Töne verloren. Die Menschen werden nicht gehört, die Lebenslehren kommunizieren.
Und jeder Mensch, der hat ein Recht darauf, seine Meinung zu haben. Wenn ich also eine andere Sicht auf die Dinge habe wie mein Gegenüber, so ist es an mir, ihm oder ihr zuzuhören und ihren oder seinen Standpunkt unkommentiert stehen zu lassen. Nicht gleich immer mit "aber" in eine Erwiderung einsteigen, sondern die eigene Auffassung ganz sachlich vorzutragen, ohne den anderen anzuklagen. Ja, das ist schwer, liebe Gemeinde. Ganz schön schwer. Mit Eifer wird so in die Rede des anderen hineingegrätscht, werden Lautstärke und Finger erhoben und die eigene Meinung als die einzig richtige verteidigt. Und sogleich taten sich seine Ohren auf und die Fessel seiner Zunge wurde gelöst und er redete richtig. Jesus, der hat bei uns allen die Fessel der Zunge gelöst, damit wir richtig reden. Und richtig reden bedeutet nicht, den anderen niederzuschreien und nur die eigene Sicht als die einzig gültige Wahrheit anzuerkennen. Richtig reden bedeutet, sachlich zu argumentieren, ohne den anderen anzugreifen. Richtig reden bedeutet, dem anderen erstmal zuzuhören. Und da, liebe Gemeinde, sind wir beim ersten Teil des Satzes. Und sogleich taten sich seine Ohren auf. Wer kommunizieren möchte, der muss erst mal zuhören. Was will mir denn mein Gegenüber überhaupt sagen? Was bewegt ihn sie? Was will er sie sich nur die, vielleicht will er sie sich nur die Last von der Seele reden? Oder möchte er oder sie, dass ihr geholfen wird? Und ich behaupte jetzt mal ungeschützt, jedem ist es schon mal passiert. Man freut sich so auf ein Gespräch mit der Freundin, will einfach nur mal raussprudeln, was einen bewegt. Dem Grunde nach weiß man ja, was man will. Man möchte halt nur mal reden. Und dann wird jedes Wort von der Freundin zerpflückt und analysiert. Gute Ratschläge werden erteilt und Strategien erarbeitet. Und dabei wollte man sich doch nur einfach mal bei einem anderen Menschen so richtig gepflegt ausfassen. Und sogleich taten sich seine Ohren auf und die Fessel seiner Zunge wurde gelöst und er redete richtig. Für eine lebensnährende Kommunikation, da braucht es beides. Die Ohren, die gut und empathisch zuhören, und die Zunge, die wertschätzend redet oder auch mal klug schweigt. Jesus hat einen Mann geheilt. Er hat seine Ohren geöffnet und seine Zunge gelöst. Und ich bin der festen Meinung, da ging es weit hinaus über die körperliche Heilung. Dass auch nicht alleine dieser eine Mann gemeint war, davon bin ich fest überzeugt, sondern dass Jesus dieses Wunder an uns allen getan hat. Meines Erachtens wurden wir befähigt, genau hinzuhören, was die Menschen um uns herum brauchen. Und auch hat er unsere Zunge gelöst, dass wir wertschätzend kommunizieren. Und Jesus, liebe Gemeinde, der hat es uns doch wirklich vorgelebt. Er hat Menschen, die von der Gesellschaft ausgestoßen waren, anerkannt und er hat versucht, ihnen ein Gesicht wiederzugeben. Und warum nur gelingt es uns nicht? Im Laufe der Jahrtausende müssten wir doch endlich gelernt haben, andere nicht abschätzend zu behandeln, nur weil uns deren Lebensstil, deren Meinung nicht passt. Jeder Mensch, das habe ich schon gesagt, hat ein Recht auf die eigene Meinung. Und wir haben sie zu akzeptieren. Und das bedeutet ja nicht, dass wir sie auch teilen. Eines noch, liebe Gemeinde, es gehört zwar gar nicht mehr zu der Predigt, passt auch vom Inhalt gar nicht, aber ich habe gleich lachen müssen, als ich das im Predigttext gelesen habe. Und er gebot ihnen, sie sollten es niemand sagen. Je mehr er es ihnen aber verbot, desto mehr breiteten sie es aus.
in manchen Dingen wirklich nicht weiterbringt. Und jetzt habe ich noch abschließend eine Bitte an Sie. Falls Sie mich mal mit meiner Mutti sehen und ich Sie gerade wieder anschreie, dann halten Sie mich bitte nicht für eine Stimme. Ich bitte Sie jedoch auf gar keinen Fall zu sagen, ach ja, Sie haben mir ja erzählt, die Mutti hört schlecht. Denn das würde sie garantiert hören. Ich hätte dann mal wieder die Schere reingelassen. Und dein Friede, der höher ist als alle unsere Vernunft, bewahre nun unsere Herzen und Sinne in dir, Herr Jesus Christus. Der Wochenspruch steht bei Jesaja im 47. Kapitel. Das geknickte Rohr wird er nicht zerbrechen und den glimmenden Docht wird er nicht auslöschen. Die heutige Kollekte ist für die sozialpsychiatrischen Dienste und Eheberatungsstellen des Diakonischen Werks Bayern bestimmt. Menschen in Notlagen brauchen einen Rettungsanker. Ihre Kollekte ist ein wichtiger Beitrag. Psychisch kranke Menschen können ihr Leben nur bewältigen, wenn sie fachliche Beratung und Begleitung wahrnehmen können. Sozialpsychiatrische Dienste und Angebote ermöglichen ein Leben außerhalb der Klinik und die Teilhabe am sozialen Leben. Die Diakonie ist diesen Menschen eine verlässliche Partnerin und bietet mit ihrer Beratungsarbeit die notwendige Unterstützung und Begleitung. Die Diakonie hilft, helfen Sie mit. Den nächsten Gottesdienst im Seniorenheim Austerhof feiern wir am Mittwoch, den 25. August um 15:30 Uhr. Die Gaben der letzten Woche werden am 5. September abgekündigt. Der allmächtige Gott segne unsere Gemeinde und alle ihre Glieder nach dem Reichtum seiner Gnade. Wir beten. Zwischen den einzelnen Fürbitten werden wir Gott mit Kyrie-Lesung und Christe-Lesung um seinen Beistand bitten.
hast Worte zum Leben. Sprich heute, denn wir sind sprachlos geworden. Uns fehlen die Worte, wenn wir an die Menschen in Afghanistan denken, wenn wir daran denken, wie die Mächtigen versagt haben und wenn wir daran denken, wie wir versagt haben. Wir hoffen für die Menschen in Afghanistan, für die Menschen auf der Welt auf der Flucht und für die, deren Angst wir kaum ermessen können. Und wir bitten dich, Gott, Kyrie eleison, Christe eleison, Kyrie eleison. Uns fehlen die Worte, wenn wir an den Klimawandel denken, der die Welt verwüstet. Wenn wir daran denken, wie untätig die politisch Handelnden sind, wenn wir daran denken, wie wir selbst verstrickt sind. Vor dir breiten wir unsere Ängste aus um die Zukunft unserer Kinder, da die Zerstörer so viel Macht haben und wir zwar einen guten Willen haben und doch schwach sind. Und wir bitten, Kyrie eleison, Christe eleison, Kyrie eleison. Uns fehlen die Worte, wenn wir an die Not der Kranken denken, wenn wir daran denken, welche Gefahr die Kinder haben, sich anzustecken, wenn wir uns davor fürchten, dass die Pandemie endlos dauert. Wir bitten dich, schütze die Kranken und sei ein Freund für unsere Kinder. Du bist unser Trost und unsere Zuversicht. Wir bitten dich, Kyrie eleison, Christe eleison, Kyrie eleison. Jesus Christus, du heilst, du befreist, du tröstest. Sprich zu deiner Gemeinde und zu allen, für die wir heute bitten. Heute, morgen, alle Tage. Amen. Und unsere Herzen sind offen, wenn wir beten. Vater unser im Himmel, geheiligt werde dein Name, dein Reich komme, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Bösen. Denn dein ist das Reich und die Kraft und die Herrlichkeit in Ewigkeit. Amen. Der Herr sei mit euch und mit deinem Geist. Geht in den Frieden des Herrn. Und Gott sei mit euch. Der Herr segne und behüte euch. Der Herr lasse leuchten sein Angesicht über euch und sei euch gnädig. Der Herr erhebe sein Angesicht auf euch und gebe euch Frieden. Amen.